Guten Tag. Hauptmenü. Bitte wählen Sie eine der folgenden Optionen. Wenn Sie Ihren Guthabenstand abfragen möchten, drücken Sie bitte die 1. Wenn Sie Ihre Geheimzahl ändern möchten, drücken Sie bitte die 3. Wenn Sie Ihr Konto aufladen möchten, drücken Sie bitte die 4. Wenn Sie die Flat-Option buchen oder den aktuellen Status Ihrer Flat-Option abfragen möchten, drücken Sie bitte die 8.